Schaut euch das doch mal an. Also wenn das nicht geil aussieht. Schwedische Zimtschnecken und Kardamomschnecken am Lagerfeuer gemacht. Und wie man das macht, das zeige ich euch jetzt mal. Hallo zu euch. Ja, jetzt kommt der zweite Teil meiner schwedischen Fika-Reihe. Und genau, Fika war ja diese kleine Kaffeepause, die in Schweden sehr häufig am Nachmittag gemacht wird. Und dazu gibt es ja Kaffee natürlich oder Tee und auch immer eigentlich ein süßes Gebäck. So, beim letzten Mal hatten wir die Chokladboller gemacht im ersten Teil, also die Schokoladenbälle, Kugeln. Und jetzt kommt ein anderer Klassiker und viele von euch kennen das vielleicht, die schon in Schweden war. Und das ist die Kanelbulle, also die Zimtschnecke. Und ja, die gibt es eigentlich auch, eigentlich bei jeder Fika ist die dabei. Auch einfach super lecker. Und genau, ich mache jetzt eine Outdoor-Camping-Variante davon, damit ihr die auch auf euren Wanderungen mitnehmen könnt. Und genau, werde jetzt einmal zeigen, wie wir hier den Teig vorbereiten. So Leute, jetzt bereiten wir hier einmal den Hefeteig vor. Das kann man natürlich auch unterwegs schnell machen. Ich mache das jetzt allerdings zu Hause, da ich jetzt nicht auf einer längeren Wanderung unterwegs bin, sondern nur einen kleinen Tagesausflug machen möchte. Und wir fangen einfach mit dem Mehl an. 400 Milliliter Mehl. In Schweden wird immer tatsächlich alles in Milliliter abgemessen und sehr, sehr wenig nur in Gramm. Von daher mache ich das natürlich genauso. Und haben jetzt ein 100 Milliliter Maß und haben jetzt hier einmal 4 Stück davon in unsere Schale gegeben. So, etwas Zucker noch dazu. Wir werden ja auch später viel Zucker darauf sprenkeln, von daher ja, vielleicht 2 Esslöffel, wenn es ein bisschen Süße dran ist am Teig. So. Das Salz, eine Prise. Und verrühren wir das einmal ein bisschen. So, machen wir jetzt hier eine kleine Mulde rein. Trockenhefe. Wir haben jetzt hier nicht so eine große Menge, von daher reicht wahrscheinlich auch ein halbes Paket, aber das muss man mit der Hefe auch nicht ganz genauso machen. In die Mitte. Und dann so circa 150 Milliliter fingerwarmes Wasser. So. Jetzt lassen wir hier die Hefe erstmal sich etwas auflösen. Und dann langsam das Ganze verrühren und durchkneten, bis man einen schönen Teig geformt hat. So, das passt so. Den werde ich jetzt abdecken und hier ja, vielleicht eine Dreiviertelstunde aufgehen lassen. Wenn man draußen unterwegs ist, kann man den so etwas nah ans Feuer ranlegen, sodass er auch genug Wärme bekommt. Und dann sollte das eigentlich so passen. Ja, ich bin heute auf dem Skåneläden unterwegs, also der Weitwanderweg hier in Schonen. Und bin hier an einem super schönen Bach-Flusslauf unterwegs und sieht einfach der Hammer aus, wunderschön. Man kann ja auch sehr schön eine dieser bekannten Steinmauern sehen, die es hier überall in Schweden gibt. Die läuft hier hinten einmal so längs und die wird viel dazu oder wurde viel dazu genutzt, um ja, Eigentümergrenzen zu setzen und auch häufig landwirtschaftliche Flächen voneinander zu trennen. Ja, Leute, jetzt hatten wir ja noch mal ein bisschen Wetterumschwung. Hat hier ein bisschen angefangen zu regnen und hat sich zugezogen leider. Aber wir haben Glück gehabt mit dem Feuerholz, weil wir tatsächlich hier im Shelter wurde uns Feuerholz hinterlassen. Es ist gar nicht mal so ungewöhnlich hier in Schweden, dass die Kommunalverwaltung oder die Nationalparkverwaltung
bei diesen Sheltern Feuerholz hinterlassen, damit man nicht zu viel hier im Wald an Totholz aufsammelt, da das ja auch einen höheren biologischen Wert hat für den Wald. Und da legen die dann lieber Feuerholz aus, sodass man sich das einfach nehmen kann. Und da hatten wir jetzt tatsächlich Glück gehabt, konnten dann super einfach hier ein Feuer anmachen. Und genau, kochen jetzt hier ein bisschen Wasser. Und ich wärme hier an der Seite die Butter auf. Muss ein bisschen aufpassen, dass es nicht zu warm wird. Aber das Feuer ist auch noch nicht richtig in Gang. So, ich habe jetzt hier den Teig schön in der Plastiktüte mitgehabt und am Körper getragen, damit er noch ein bisschen weiter aufgehen kann. Und der sieht sehr gut aus. Und da fangen wir mal an. Wir haben uns einen Stock hier vorbereitet. Und dann immer schön drum wickeln. Und das Ganze. So. Schauen wir mal, ob das was wird hier. Ihr seht, das ist ganz schön stürmisch geworden. So, jetzt habe ich hier mal die erste fertig. Und hier habe ich meine geschmolzene Butter. Das heißt, ich habe mir jetzt dazu gesagt, die wälzt man jetzt ein bisschen mit drin. Andere Seite. Und dann haben wir Zimt und Zucker gemischt. Soll das nämlich bei der Kanelbulle natürlich sein. Und schütteln das jetzt einmal gut durch, dass es überall festhängt. So Leute, guckt euch das doch mal an. Also wenn das nicht ein Camping-Snack ist, dann weiß ich auch nicht mehr. Mega geil. Also macht das auf jeden Fall beim nächsten Mal. Super, super lecker. Und ich werde jetzt noch eine andere Variante machen. Und zwar, was eigentlich genauso beliebt ist wie die Kanelbulle, also die Zimtschnecke, ist die Kardamummabulle. Also ein süßes Gebäck, genauso wie das hier, nur mit Kardamom und Zucker. Das habe ich hier also vorgemischt. Habe ich Kardamom gestampft vorher und dann in den Zucker hier mit reingemischt. Und damit mache ich jetzt mal noch eine. So, damit sind wir fertig für heute. Hier ist unser Schlussresultat. 2 richtig geile Zimtschnecken und Kardamomschnecken übern Feuer hier gemacht. Und ja, ich hoffe, ihr probiert das beim nächsten Mal aus, wenn ihr draußen unterwegs seid. Ist wirklich super, super lecker. Und ja, so ein kleiner Touch of Sweden in Deutschland kann ja wahrscheinlich nie schaden. Und ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Und natürlich werde ich mit dieser Serie fortsetzen und euch die nächste Leckerei aus Schweden im nächsten Video präsentieren. Also ich hoffe, ihr seid gespannt darauf und wir sehen uns. Macht's gut!